Hola, was geht, was geht, was geht. Neues Video. Luis X Tilo. Tilo in letzter Zeit fiel auf meinen Kanal, weil ich den auch viel höre. Kleiner Fan geworden, muss ich dazu offen zugeben. Luis kenne ich glaube ich noch nicht. 1000 Emotion, Emotion. Ja, wahrscheinlich Emotionen. Bin sehr gespannt, was das kann. Und in was für eine Richtung das geht. Weil wir haben ja von, oder ich habe von Tilo ja schon viel gesehen Richtung Rock und Rap. Und ich muss ehrlich sagen, mir gefällt Tilo auf Rock ein bisschen besser, aber we will see. Warum sagst du, dass du bleibst, wenn... Äh, wo, wo, was? Wo kommt denn der Beat? Der Beat kommt mir so bekannt vor. Hammerstimme. Geiler Flo auch. Auch mit der... Der Beat ist krass geil. Der ist krass geil. Deine Stimme ist auch geil. Also Probe von Ana Luiz. Aber, das ist das Erste, was ich sagen muss, aber das ist auch nicht oft. Das ist einer der Künstler, genau wie Jamule manchmal. Der Song ist ruhig. Einigermaßen ruhig. Du hast einen Beat, der sich langsam aufbaut. Du hast einen Künstler, der... Gefühlvoll singt. Aber im Video steht der Künstler da, als wenn er... Wenn er da richtig am rappen wäre, als wenn er richtig am raushauen ist. Also, ich weiß nicht, was das... Warum man das macht. Aber das fühle ich halt nicht. So, da denke ich mir jedes Mal so, Jungs, Splatow einfach da stehen. Bewegt euch ein bisschen, aber nicht dieses so... So, als würdest du irgendwas richtig rauskloppen. Tust du ja nicht. Du stehst da einfach... Oder du singst einfach einen geilen Part. Ja, warum sagst du, dass du bleibst, wenn... Du weißt, dass wir uns doch nie wiedersehen. Und ich dachte, der Scheiß wäre leicht. So nämlich, so nämlich. Jetzt kannst du dich ein bisschen mehr bewegen. Jetzt kommt der Beat ein bisschen geiler. Der Beat ist geil. Danke für die tausend Emotionen, die mir drin. Yeah, und ich renne durch die City halt nach. Auch wenn ich nicht mal weiß, wohin. Yeah, und ich mach wieder ein paar Fehler halt nach. Obwohl ich weiß, es macht keinen Sinn. Yeah, Baby, ich mach dumme Sachen, wenn ich allein bin. Ich halte hier nicht mehr aus, ich kann hier nicht lange bleiben. Sag dir, Baby, ja, ich komm, ich komm, ich komm nicht mehr zurück zu dir. Und in Gift und Money suche ich nur Liebe. Ich will sie nicht teilen. Verliere meine Ziele in dem Kapp und werde... Alter. Junge, was ist das für ein geiles Ding, ey? Ich muss einfach mal zu lachen, ey. Zu lächeln. Geil. Hä? Allein der Beat gibt so geile Vibes, sondern seine Stimme wieder da reinfloht. Alter. Geil. Und ich dachte, der Scheiß wäre leicht. Danke für die tausend Emotionen in mir drin. Yeah. Und ich renne durch die City halt nach. Auch wenn ich nicht mal weiß, wohin. Yeah. Und ich mach wieder ein paar Fehler halt nach. Obwohl ich weiß, es macht keinen Sinn. Ja. Geil, ey. Geil. Junge. Ey, das ist so geil bis jetzt. Halleluja. Geil, geil, geil. Ja, wahrscheinlich muss er mir Luis auch mal ein bisschen mehr geben. Heizmaul. Was ist denn hier los? Ja, Tino, dann überrasch mich jetzt mal. Ja, ja, bevor du nochmal mein Herz zerbrichst, lass ich jetzt den Kapp tun. Cody in Blurry Sicht, muss ich mir das antun. No mistake, no mistake, liebe Kalt, ich brauche Handschuhe. Herz, das Break, sie begehen, sie braucht jetzt ganz Ruhe. Ich geh törnt mit den Jungs, wir gehen gestört. Und ich mache Geld und die Hater sind erpaart. Und sie hat schon geharrt, hat von Tino schon geharrt. Und ich hab auch geharrt, jedes Mal spürt, wird's erstört. Und ich bin aufs Arb, meine Hohlgang ist aufs Arb. Und ich renne durch die Stadt, nur ein klein wenig verwirrt. Und ich höre Stimmen, die keine andere hier hat. Und ich spürt tausend Emotionen, spürt noch tausend Emotionen. Warum merkst du das so geil? Junge, was ist das denn? Wie geil. Außer, dass ich da wieder was zum Aussetzen hab. Nämlich dieses, dass es mich anhört, als hätte er das auf einer Toilette aufgenommen. Also dieser Hall, dieser ein bisschen. So, ein richtig schöner, seine kräftige Stimme, wie da wär so geil gekommen. Aber trotzdem, geil, geiler Flow und alles. Und ich dachte, der Scheiß wär leicht. Danke für die tausend Emotionen in mir drin. Yeah. Und ich renne durch die City heut nah. Auch wenn ich nicht mal weiß, wohin. Yeah. Und ich mach wieder ein paar Fehler heut nach. Obwohl ich weiß, es macht keinen Sinn. Yeah. Warum sagst du, dass du bleibst? Wenn du weißt, dass wir uns doch nie wiedersehen. Und ich dachte, der Scheiß wär leicht. Danke für die tausend Emotionen in mir drin. Yeah. Und ich renne durch die City heut nah. Auch wenn ich nicht mal weiß, wohin. Yeah. Und ich mach wieder ein paar Fehler heut nach. Obwohl ich weiß, es macht keinen Sinn. Was? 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 Also. Hä? Also ehrlich nicht. Als erstes, was hat Luis für eine geile Stimme? Was ist das für ein geiler Flow? Was ist das für ein geiler Beat? Äh... Tilo. Auch wieder geiler Flow? Bloß deine Stimme ein bisschen kräftiger? Aber trotzdem ein geiler Song. Das ist so ein Kopfnicker-Song, du willst nicht aufhören. Also du, du... Das ist so cool. Ich liebe so eine Lieder, ne? So eine Songs einfach, wo du hier sitzt und dir einfach nur denkst, so... Jo, mein Kopf, äh, ja, äh, äh... Bleib mal ruhig jetzt hier, chill mal ne Runde. Und du hast eigentlich einen ruhigen Song, aber... Also du... Eigentlich ist das ein Song, wo du dir vielleicht... Wo du dich hinsetzen kannst, ein bisschen Kopfnicken und gut, aber du kannst... Du willst dazu abgehen ein bisschen. So wie die im Video. Mein klar, also diese Zwischendinger, wo der Schlagzeug nicht drin ist. Wie ich ja schon gesagt hab. Da willst du einfach nur sitzen und du fühlst es einfach Feelings geil. Aber so weit das Schlagzeug einsetzt, bist du... bist du drin. Das ist so geil, das Ding. Boah. 10 von 10. Puh. Ey, da hoffe ich so, dass da mehr davon kommt. Also ich liebe... Also in letzter Zeit... Also ich glaub, das merkt man auch in den Reactions. Lieb immer mehr diese... Diese... Diese Schlagzeugdinger, diese Rockdinger ein bisschen mehr so. So cool. Puh. Und ich hoffe, da kommt vieles in der ersten Zeit. Ich mein, wir... Oder viele gehen ja in diese Richtung. Packen Rap mit Rock zusammen. So geil. Bin sehr gespannt, was da noch kommt. Ich hoffe, ihr seid dabei. Ich wünsche euch einen wunderschönen Tag und ciao, ciao.